Eine Woche vor der Wiesn, der Countdown läuft. Ich freue mich riesig auf die Wiesn. Im Hintergrund läuft mein Song, Sweet Caroline, also was könnte besser sein hier, dieser Auftakt bei der InStyle Wiesn Lounge. Mich stresst gar nichts, weil du mich gefragt hast vor der Wiesn, außer die Angst krank zu werden, weil ich danach viele Moderationsjobs habe und da darf ich nicht flach fliegen. Aber ich habe hier gerade den total coolen Wiesn Look erklärt bekommen dieses Jahr. Natürlichkeit, ein bisschen glowy, rosige Wangen, aber alles dezent und nicht zu viel. Etwas mehr dagegen darf es dieses Jahr bei den Ärmeln sein. Kuffärmel sind wieder angesagt, ebenso Dirndl in Schwarz, auch wenn es vielleicht ungewohnt ist. Und ich fühle mich wohl und dementsprechend die Wiesn kann kommen. Ich habe dieses Jahr einen Song rausgebracht, der heißt Alle Farben, steht für Akzeptanz, Vielfalt, Diversität. Und das war eine wunderschöne Reise. Ich habe den zur Europawahl released. Ich denke, das ist eine Message, die aber überzeitwürdig ist. Es geht darum, dass wir einfach mehr Wert auf das legen, was uns verbindet, als auf das, was uns trennt. Und ich freue mich natürlich, wenn ihr rein habt. Caro, Alle Farben.